Süßer geht's wohl kaum. Niki Hilton spaziert mit Töchterchen Teddy durch New York und diese Bilder sind an Niedlichkeit kaum zu überbieten. Bei Höchsttemperaturen um die 7 Grad im Big Apple muss die kleine Maus natürlich dick eingepackt werden und wie es sich für einen Hilton Rothschild-Sprössling gehört, setzt Teddy mit ihren 10 Monaten schon Fashion-Trends. Die Tochter des milliardenschweren Bankers James Rothschild und der Hotelerbe Niki Hilton trägt zuckersüße Häschenschuhe. Eine rosa Flauschjacke wärmt Teddy bei der Kälte und ihrem Kopf ziert eine passende Kuschelmütze. Aufgeweckt sieht sich der Wonneproppen die Umgebung an, kein Wunder, dass Mama Niki mächtig stolz auf ihre Tochter ist. Ganz verliebt blickt sie Teddy an, was für ein niedlicher Mutter-Tochter-Moment, den die Fotografen hier einfangen. Erst vor kurzem haben wir das Duo schon einmal auf den Straßen New Yorks zusammen gesehen. Hier trägt Teddy dieselbe Mütze wie auf den aktuellen Aufnahmen. In einer Babytrage kuschelt sich die kleine Maus an ihre Mama. Bei diesen Bildern steht fest, diese beiden sind für immer unzertrennlich. Zitgera. Die Kuschelmütze. Bis zum nächsten Mal.